Die Abenteuer auf der Insel Kila gehen weiter hier bei Risen 3 Titan Lords. Tja, wir kommen zurück. Ja. Jetzt haben wir jetzt noch viel erreicht. Wir haben sogar den Nahkampf endlich wieder erhöht auf über 40 und müssen jetzt genug haben, damit uns Markus, zumindest einer der möglichen Kandidaten, uns neue Techniken beibringen könnte. So, Bones, der macht ein bisschen seltsame Wege, aber okay. Ich will das Viech noch gerne erlegen. Mit Bones Hilfe, wenn es geht. Okay, machen wir ja schon, das stimmt schon. So nicht viel, aber immerhin. Das ist nicht geplant, weil wir da irgendwie ohne Schaden da durchkommen. Das stimmt natürlich. So, rohes Fleisch und alles. Moment, ich nehme noch ganz kurz was. Intus. So, dürfte wohl reichen. Okay, jetzt war irgendwo hier noch eine kleine Sidequest zu erledigen. Oh, das war da was. Okay, wir sind hier sowieso auf der Hauptinsel angelangt. Und natürlich, Hauptinsel ist natürlich auch Hauptprobleme mit vielen sicherlich schwierigen Hauptgegnern. Tja, wie könnte es auch anders sein? Okay, das ist das Schiff von Patty. Was sagt denn die Karte, wenn man bieten darf? Ich muss da oben durch, war geht nicht anders. Ja, das war ja zu erwarten. Scheiße, Mann, noch ein bisschen rennen. Duli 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 du, la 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 la. Dem zertrümmer ich den Schädel. Mach ich schon. Mal voll gefehlt. Wow. Der kann auch plötzlich schweben. Erledigt. Oh yeah. Annexion, schade. Du. So, noch ein Hinterhalt hier, man weiß ja nie. Bis jetzt zumindest nicht, das ist nur kaputte Fässer. Und ein bisschen Goldklee. Achtung, Ach du Scheiße. Das mehrere? Da sind zwei. Das war zu erwarten. Mann, das gibt's nicht. Und wieder, ja. Du kannst Magie steigen, Geist steigen, du kannst einfach alles steigern. Nur nicht das, was gerade momentan von Nutzen wäre. Geht's denn hier noch lang? Achso, das ist einfach von. Na gut. Nichts Besonderes, es wäre einfach nur der andere Weg. Von der anderen Seite, von unten nach oben. Tja. Ein paar Skelette ist auch schön, eine schöne Einladung. Sind wir eigentlich auch schon am Ende, müsste da runter, wa? Ja, sehe ich bereits die Wassermenschen, die Kappas, war gut, auf meiner fliegt ja ins Meer, es wird also nichts passieren, trotzdem, wir kennen die Grafikbugs des Spiels, würde mich natürlich nicht überraschen, trotzdem was passiert. Ja, danke schon was für ein Trottel, ja, du mich auch. Geronimo! Hä? Wieso klappt das nicht? Das war's nicht tief genug oder was? Du machst halt so. Geht doch. Und wo bist du? Das ist irgendwie ein Viech. Ich kann das bewegen sehen. Bones, wo bist du? Mann, ich hasse die Wasserechsen.
Jetzt können wir problemlos ausweichen, aber ich ihnen nicht, oder wie? Aus deiner Haut mach ich mir eine Mütze. Ja, da ist er endlich, mein Kumpel. Kommt gleich noch mehr hinzu? Nee, war nicht so aus. Man kann hier blocken, aber bei den Viechern. Ja, ich glaube, so war's. Bei den Viechern kann man ja blocken. Ah, schön. Eine Hornmuschel. Oh. Irgendwas ganz Exquisites. Hier kann man denn noch schöne Dinge finden. Nix. Ja, natürlich auch schön, weil man nichts findet. Das ist durchaus schön. So, das auch noch. Und dann mal gucken, wie gesagt, da drin ist irgendwie ein Viech. Ich habe gerade was zucken sehen, aber vielleicht täusche ich mich ja, oder hoffentlich täusche ich mich, weil ich habe irgendwie keinen Bock auf einen Unterwasserkampf. Das ist eine Schildkröte. Ach, Menschenskind, hey. Nicht die ganze Zeit so, verlangst und so. Ne, Schildkröte. Servus, wie geht's dir? Killen? Nee, kein Bock drauf. Nur wenn es 1000 Ruhm geben würde. Nix. Charakter, Inventar, manchmal Logbuch. Nee, Seekarte, doch, Logbuch, klingt ganz schlecht. Was verloren hat, danach zu suchen. Okay, Markierung löschen. Ja, gerne. Mach mal das hier, wa? Dann ist dann der Killer gefangen genommen worden und man noch bei ihm umsehen. Oder mit dem hier, ich glaube auch näher. Yep, ist viel näher. Gut. Dann schwimmen wir wieder raus. Zum nächsten Wasserkappers, glaube ich, war es direkt, ja. Aus deiner Haut mache ich mir eine Mütze. Mal gucken. Kann ich jetzt hier problemlos blocken oder kommt er durch? Das war jetzt irgendwie echt fies, weil bei uns sieht ja verdammt viel aus. Es wird nicht etwa 3-4 Mal getroffen. Ein paar Hornmuscheln sammeln. Lalala. Ich krieg meine Waffe was zu tun. Natürlich zuerst die Waffe gezückt, dann geht er rüber. Der alte Spinner, ey. Hier sind zu viele Gegner, ich sehe nix. Ja, sind echt zu viele. Plötzlich nicht mehr. Dankeschön, Bones. Gut gemacht. Ja, Bones ist irgendwie schon ein schlagkräftiger Kumpel, wa? Zumindest kann er richtig austeilen und dann kann er auch heilen. Also, wenn das nicht irgendwie... Ah, Hilfe! Nee, nee. Das warst du, Bones, wa? Total fies, Bones macht alles. Waffen sind unter Wasser. Nee, bei mir geht's nicht. Bones kann das, aber ich kann's nicht. Ach ja, ist das Spiel nicht schön mit einem Kumpel, der alle Angriffe auf sich zieht und so? Ich weiß, es ist eigentlich total lame. Aber hat was, vor allem geht es so ein bisschen schnell voran. So, einen Weg hatten wir auch schon. Oh, hier kann eine Kiste. Nee, die Gespenster. Die Gespensterkissen. Kisten. Autsch. Alter, was für ein Schaden macht. Bones, kannst du mir bitte mal heilen? Dankeschön. So wenig. So, im letzten oben noch. Fussel, Entschuldigung, warum war es nicht? Warum wäre ein bisschen... Alter, schon wieder, kann ich nach oben switchen. So, jetzt. Teilweise ist die Steuerung noch ein bisschen unpräzise. Vielleicht ist es auch im Controller, könnte es auch sein. So, muss ich nochmal kurz zur Insel darüber. Ah, da bist du... Da gerade der Höhe kommt da angeschwommen.
Aber es war bloß Bones. Gut, schließen wir ganz kurz die eine Sidequest, nicht Sidequest ab. Moment. So, jetzt aber. Inventar, ein paar Hornmuscheln. Geht doch. Oh, aber viel war es nicht gerade, wa? Eine schillernde Perle. Sie sieht fast wie ein Auge aus. Die muss ich also behalten, wa? Wo kann bloß die Quest herkommen? Ich habe keine Ahnung, werden sie aber garantiert irgendwann herausfinden. Maki-Beere. Waren die Hütte schon wieder von dem Typen? Ja, natürlich genau dorthin. Wo der Weg dich hinführt. Hallo, Alter, ist gemacht. Hast Übrigens. du sonst noch etwas, was du mir verkaufen kannst? Ja, im Fechtschein ist es nicht übel, aber gut, dann leider nichts war. Munition oder so etwas? Nee. Da hat er echt nichts. Gut, verkaufen kann da zumindest noch ein bisschen was. Moment, fangen von unten an. Ein Krug, die behalte ich mal. Eine Schaufel kann weg, eine Spitzhacke. Viele Händler geben gutes Gold dafür. Ist 25, 30 wirklich viel? Ich behalte es mal noch. Dann haben wir sowieso keine Geldsorgen, von dem her dürfte das wohl ein kleines Problem sein. Genau, Eingeborenen, die muss ich sowieso behalten. Schwarze Perlen. Menge Gold ein, ja gut. 50 ist eigentlich schon viel, wa? Viel wert, 150, geil. Weil ich habe trotzdem noch viel leichter für irgendeine Sidequests und wie gesagt, wir haben ja gar keine Geldsorgen, wir haben 2000 Gold, also bitte. Das ist noch ein Trank, war. Okay, das ist der Silberteller. 25, aber schon gut. Was war jetzt da irgendetwas mit. Irgendwas hat er gerade von wegen der Sidequest, die ich gerade in ja, so einer Muschel gefunden habe. Was das mag? Nee. Das mag habe ich auch von einem Golem bekommen. Shit happens. Silberteller weg. Akzeptiert so. Hier, ich habe deine Ausrüstung gefunden. Ah, war sie immer noch in der kleinen Höhle am Fuß des Berges im Norden? Ja, genau da. Großartig. Dann kann ich ja jetzt meine Arbeit wieder aufnehmen. Vielen Dank. Das lasse ich mich ein paar magische Kristalle kosten. Hier, nimm. Und nochmals vielen Dank. Ja, kein Problem, Mann. Du bist echt cool drauf, Alter. Das ist voll die geile Stimme. Das geht mir voll in Mark und Bein rein. Yo, Mann. Voll krass. Ja, eigentlich spricht es normal, aber das trotzdem das Gefühl, die Stimme klingt irgendwie crazy. Gut, dann sind noch Patty, die wartet auf uns, auf ihren lieben Bruder. Sie wartet in Ewigkeit auf uns, weil sie uns einfach lieb hat. Und wir gehen trotzdem weiter zu neuen Gefilden. Aber erstmal ganz kurz noch etwas Neues steigern, weil ich schon dabei bin. List, den Schaden bis zu den Armbrüste. Kritische Trefferchance kann ja auch steigern, wa? Was ich mal steigern muss, ist noch Fingerfertigkeit. Einfluss und Härte auch. Später natürlich Magie sowieso, aber momentan glaube ich ist List am besten. So. Gut, dann gehen wir mal rüber zu einer Insel, vielleicht zur Hauptinsel und gucken uns dort um. Oh Mann, sind wir weiter weg, wa? Bones, wie sieht's mit dir aus? Er schwimmt uns am Arsch, ist natürlich auch schön. Treuer Kumpel bis zum Tode. Was bei uns nicht gerade viel heißen muss. Wir sind ja eh schon mehr tot als lebendig. Hat vielleicht noch etwas am Strand? Ein paar Muscheln und so? Oh. Was zum. Hä? War gerade ein Vieh von mir vorhin oder was? Das war jetzt ein bisschen verrückt. Aber es gibt Verrückteres. So, ich hoffe mal, die Typen sind da ein bisschen geselliger zu uns. Und der Typ lebt natürlich auch wieder. Boah, 3 Wildschweine, dann schlecht. Guck mal ein bisschen nach unten.
weiß nicht, die Pistole wird schneller gehen, aber ich bin momentan sowieso ziemlich gut dabei, vor allem mit Bone Skull. Aua! Zunge halt noch was Fleisch, sagen wir mal, eine Feuerstelle. Gut blocken geht eigentlich relativ gut bei den Viechern. Warte, ich kann nicht irgendwie Schilddurchbrecher oder sowas machen. Komm runter. Okay, sie können es doch. Mann, hallo, ich blocke hier. Rohes Fleisch, lalala. Lebt noch. Mann, Bones, der wird auch für mich Mensch. Ach, egal. Hab's auch einer gemacht. So, jetzt haben wir noch einen Krallenaffen. Machen wir mittlerweile viel Schaden, ey. Was da vorne los? Lichtspinnen. Das ist aber schlecht. Das sind Moment, ich hab noch was. Hier, Maki-Beere, dankeschön. Ich mache ein bisschen Proviant, Leute. Waren wir hier in der Feuerstelle? Ah, dort, sehr schön. Unsere alten Kumpel sind natürlich alle total freundlich zu uns sind. Ja, gut. Stapelbraten und sehr gut. Der Tod fordert seinen Tribut. Niemand ist vor ihm sicher. Douglas hat er bereits geholt. Und es ist nur eine Frage der Zeit, bis der Nächste von uns dran glauben muss. Du glaubst doch nicht allen Ernstes, dass er sich mit ein kleines Äffchen. Haben sich noch Zähmen irgendwie. Später dann vor allem. Krallen kann man nicht sehen, die kann man höchstens die Krallen stutzen, aber dazu müsste man die Fähigkeit haben. Die haben wir momentan nicht. So, wie sieht es eigentlich aus? Ah, okay, direkt da drüben. Direkt um die Ecke. Was das für Dinger sind, keine Ahnung. Aus deiner Haut mache ich mir eine Mütze. Dschungelspinne. Wir müssen unbedingt schneller werden im Angriff, Leute. Das ist total mühsam. Ein Angreifen, Ausweichen klappt irgendwie, aber trotzdem, dass man nicht 2-3 Mal hintereinander angreifen kann. So, die haben nichts für uns. Schade. Wer ist denn der Typ hier? Das ist ein Äffchen. Der ist Bobo. Der ist ein Fusel. Natürlich auch gerne. Also, Bobo, erzähl mal ein bisschen was. Wamba. Scheiße. Oh, mein Kopf. Karak. Was machst du hier so nah bei den Piraten? Gucho spricht von den Piraten. Gucho ist kein Pirat? Nein, ich gehöre nicht zu denen. Das heißen, du waren auch noch nicht bei uns Kieler? Nein, noch nicht. Wie wäre es, wenn du auf meine Frage antwortest? Was Bobo hier bei Piraten wollte? Bobo wollte wissen, ob Piraten eine Gefahr oder nicht. Habe sie beobachtet. Aber dann hat Bobo Durst bekommen. Das verdorbene Wasser hat gebrannt. Hab es trotzdem getrunken. War nicht beste Idee, die Bobo jemals hatte. Ja, so kenne ich, war verdorbenes Wasser vor allem. Was du da getrunken hast, war Schnaps. Schnaps? Haben Piraten Bobo vergiftet? Die Piraten trinken das zum Spaß. Piraten komische Gutschos. Bobo will nach Hause. Das ist ja schön. Ich glaube, 20 müssen wir bereits haben, wa? Ich nehme den restlichen Fusel besser an mich. Ski. Böses Wasser schlecht für Bobos Magen. Selbst die Pflanzen mögen es nicht. Nimm, Gucho. Gucho sagt Danke. Was kannst du mit seinem Wasser saugen können? Wenn du mir den Weg zeigst, begleite ich dich. Da du noch nie in Campa de Kila warst, werde ich dir Weg zeigen. Bobo kann kaum gerade stehen.
Wie soll Bobo alleine kämpfen? Ich würde dir geben Gold, wenn du mich bringst in Lager der Kieler. Das hat doch was. Kannst du mir zeigen, wie ich auch so viel saufen kann? Das ist nicht schwer, Guccio. Frag einfach Bobo. Mut antrinken lernen. Ja, ist doch nicht schlecht. Schmerz ist was Wundervolles. Ein Schluck von dem Fusel und du spürst gar nichts mehr. Zumindest für eine Zeit, eine sehr lange Zeit. Verdoppelte Wirkungsdauer von Schmerztöter. Oder Trinker lernen wird oder hier Härte 40. Ich möchte, dass die Wirkung von Schmerztötern länger anhält. Kein Problem, Hoshi. Jetzt sind wir plötzlich Hoshi, okay. Bring mir etwas über die Jagd bei. Die Hörner nehmen. Das Fell abziehen, das könnte noch ganz cool sein. Ich glaube, Hörner ja später mal noch. Bring mir bei, wie ich Felle abziehen kann. Kein Problem, Hoshi. Ja, also wenn das Lernen in der Schule auch immer so schnell gehen würde, ich glaube, dann könnte man die ganze Schulzeit, die 10 Jahre in einer Woche lernen. So, lassen wir ganz kurz noch, wa? Lager der Kiel aufbrechen, weiß nicht genau, wie lange das genau dauern würde, vor allem wie schnell alles noch, also sprich, wir noch interagieren können oder nicht. Eine Fusel mitnehmen? Nö, geht nicht, wa? Gut, der bleibt hier, der schlaft noch ein bisschen Ich aus. habe kein Fleisch zum Braten. Das können wir schnell ändern. Jetzt noch ein paar Krallenaffen, den ich das Fell abziehen kann. Hallo, ich bin euer Kumpel. Und auch nicht. Hä? Da kommt jetzt noch was. Aua! Vollen Rücken. Der kann zwei Züge nämlich zu einer. Ja, das ging schnell. So, jetzt Fell abziehen. Geht das jetzt? Nee, geht natürlich nicht. Das geht wohl nur bei großen Viechern oder speziellen Tieren. Bisschen schade zwar, aber naja. Man kann nicht alles haben, Freunde. Man kann nicht alles haben. Leider, leider Gottes. Gibt es hier oben noch etwas für uns? Ganz versteckte Truhe, ein Schatz oder so? Natürlich nicht. Meine neue Kopfbedeckung, weil ganz ehrlich, die Rüstung ist jetzt toll und so und cool. Und ich finde es auch cool, dass ich es bekommen habe, aber irgendwie vor allem der Helm, der ist ein bisschen, naja, nicht mein Geschmack. Nun gut. Wenn man sagen, in diesem Part geht es zum Lager der Kieler, müssen sowieso dorthin, wenn ich eine richtige Erinnerung habe. Warte, Wirkung, genau. Was jetzt als doppelt sieht. Genau. Und Rache ist süß, also muss sowieso dorthin zu den Kieler. Das habe ich bereits mit dem Part noch angemerkt. Das heißt, geht er dorthin, genau. Dort. Bingo. Wenn ich das markiere, wäre es das gleiche. Jo. Fast, war. Wo ist das Kreuz? Nee, nicht ganz gleich, aber ich glaube, wir können sogar vielleicht im nächsten Part bereits den Rest der Insel erkundschaften. Wobei, wer ein bisschen übertrieben war. Alter, geht so viel noch zu. Na gut. Das meiste brauchen wir gar nicht. Wir werden auch bald mal weiter zu Admiral Alvarez gehen und dann auch die anderen Inseln erkundschaften und so. Also eins muss ich im Spiel lassen, es gibt echt noch viel zu tun. Tja, in diesem Sinne, Freunde, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal hier bei Risen 3 Titan Lords mit Bobo, der ein bisschen faul im, also ein bisschen unwohl im Kopf ist. Naja, wenn du das so viel laufen würde, würde es ihm wohl auch so gehen, wa? Tja, in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.